Am meisten überrascht in der Victorinox. C'est que la famille est très présente. So ein bisschen die Diversität von den Leuten. Also wir haben natürlich viele hier aus dem Umkreis. Was mich überrascht bei Victorinox ist eigentlich schon die Kultur. This traditional Swiss company in the heart of Switzerland with a real global perspective on things. Ja, ist natürlich wahnsinnig spannend. Auch die Interaktion mit den weltweiten Tochtergesellschaften. Cuento con un equipo de profesionales maravilloso. Man kann auch immer wieder etwas anders anschauen. Zum Beispiel im zweiten Lehrjahr durfte ich einen Tag im Lager arbeiten, obwohl ich das KV mache. In general, we have a lot of freedom to maneuver. Nur weil ich Lernende bin, heisst es nicht, dass ich nichts sagen kann. Also Eigeninitiative lohnt sich bei Victorinox. This is one of the things that's most important for me because it really is genuinely lived at Victorinox, this culture of giving trust and responsibility. That is a big part of our leadership in Victorinox, the way that we look after our people and that we deal with them on a day-to-day basis. Bewirb auch du dich. Was der beste Arbeitgeber ist in der Schweiz. Du hast einfach sehr, sehr viele Chancen bei uns. Den absoluten Gestaltungsfreiraum. Desde mi perspectiva, porque es una aventura. And once you put, let's say, your first step into the door, you will love to work with us. Hashtag Join Victorinox.